Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal Ingas Color Art. Ist das nicht ein tolles Geräusch? Ich habe mich heute für 3 verschiedene Grüntöne entschieden, mit denen ich meine Hintergrundbemalung gestalte, und die einzelnen Grüntöne sowie die anderen Materialien könnt ihr gerne in der Videobeschreibung nachlesen. Ich habe das Olivgrün Hell, das Saftgrün und das Maya Gold Avocado zusammen mit dem Pinsel auf der Leinwand gemischt. Nachdem ich die Hintergrundbemalung ellipsenförmig aufgetragen hatte, kam mir die Idee, heute kein normales Rakelbild zu fertigen, sondern etwas Neues auszuprobieren. Neue Dinge, das wisst ihr selbst, sind immer davon geprägt, dass man an sich zweifelt, dass es nicht funktioniert, dass man sich Dinge anders vorgestellt hat. Und wichtig ist es im Grunde genommen, dass man einfach ausprobiert, ob sich das Ganze bessert, ob sich das Ganze anders anfühlt und ob am Ende nicht doch ein gutes Ergebnis dabei herausgekommen ist, wenn man sich auf einen neuen Prozess einlässt. Und ich denke, das ist die Geschichte zu dem heutigen Bild. Als ich ausprobiert habe, ob ich mit meiner Glättkelle im Grunde genommen einen Kreis rakeln kann, fühlte ich mich tatsächlich in die Anfangszeit meiner Rakeltechnikbilder zurückversetzt. Genauso wie es gerade in dem Video aussieht, es ist richtig schwergängig, das Werkzeug tat nicht das, was ich wollte. Und mir wurde relativ schnell auch bewusst, dass ich es mit einem Tortenheber, der ja im Grunde genommen dreiecksförmig ist, viel einfacher haben würde. Aber hier ging es mir nicht darum, mir etwas einfach zu machen. Ich wollte ganz einfach wissen, werde ich es schaffen, trotz aller widrigen Umstände, die ich mir in diesem Fall natürlich selbst geschaffen habe, meine Idee eines runden Rakelbildes, ohne dass ich einen Drehteller oder einen anderen drehbaren Untersatz habe, zu vollenden. Meine erste Farbschicht, die ich nach der grünen Hintergrundbemalung aufgetragen habe, ist übrigens der Metallic-Farbton Bronze. Und ich wollte ganz gerne zunächst in diesem Thema Metallic-Töne bleiben und habe anschließend das dunkle Graphit aufgetragen. Das ist wirklich ein dunkler bleistiftfarbener Grauton, der in diesem Fall jedoch auch Metallic-Pigmente aufweist. Das wurde mir dann im ersten Augenblick ein bisschen zu dunkel, sodass ich dann nochmal zu der Farbschicht in Gold gegriffen habe. Das ist der helle Goldton von Amsterdam Acrylics. Aber da habe ich dann gemerkt, dass der Bronzeton, der etwas rötlich ist, und der etwas zurückhaltende Graphitton mir viel besser gefallen haben als der doch jetzt sehr hell aufleuchtende Goldton. Hier hatte sich das Rakelwerkzeug richtig auf der Leinwand festgesetzt und ich habe es versucht, dann über Drehungen wieder dort wegzubekommen, ohne die Kelle einfach abzuziehen. Um die ersten 3 Farbschichten etwas abzumildern, habe ich zu dem Titan Buff Hell gegriffen,
Das ist, wenn ihr so wollt, eine kleine Wunderwaffe, wenn man ein Bild beruhigen möchte, wenn man die Farbigkeit aus dem Bild herausnehmen möchte, aber nicht mit dem kontrastreichen Weiß arbeiten möchte. Vor allen Dingen bei diesen Metallic-Tönen finde ich den Einsatz von Titan Buff Hell sehr passend. Und so langsam lässt sich auch das Rakelwerkzeug besser über die Farbschichten führen, weil ich jetzt einfach mehr Farbe habe, auf der das Werkzeug gleiten kann. Als ich mir das Bild dann in Ruhe angeguckt habe, hatte ich die Idee, was wäre denn, wenn ich jetzt einen Blauton verwende und der vorhin aufgetragene Titan Buff Hell Farbton bereits Wolken auf der Erde darstellen und ich von oben aus dem Weltall auf die Erde gucke. Natürlich weiß ich, dass der grüne Farbton dort dann nichts zu suchen hätte, aber ich gestalte ja ein abstraktes Rakelbild und da sind eben viele Dinge möglich. Passend zur grünen Hintergrundbemalung habe ich dann zu dem grün-blauen Farbton gegriffen, um eben diesen grünlichen Unterton nochmal zu wiederholen. Dann ist mir mit dem Perlblau tatsächlich etwas passiert, was mir schon länger nicht mehr passiert ist. Ich habe im Grunde genommen, als ich dann nochmal zu dem Perlblau gegriffen habe, eine Farbschicht zu viel gerakelt. Ich finde die erste Farbschicht des Perlblaus auf dem Grünblau ganz hervorragend, weil dort auch die Weißanteile nochmal eine gewisse Helligkeit in das Bild bringen. Und ich habe so eine lebendige Ansicht der Erde, also meiner abstrakten Erde, wenn ihr so wollt. Ich war aber dann der Meinung, dass das Bild noch ein bisschen von dem Perlblau verträgt und habe deshalb nochmal zusätzlich dazu gegriffen. Und der letzte Farbauftrag mit dem Perlblau, der hat dazu geführt, dass mir das Bild im Grunde genommen zum Schluss viel zu homogen erscheint. Abgesehen von dieser Kleinigkeit bin ich überrascht, wie sich die anfänglichen Schwierigkeiten doch in etwas sehr Ansprechendes umgewandelt haben. Wenn mein heutiges Bild eine Botschaft übermitteln möchte, dann die, dass es sich manchmal lohnt, mit neuen Techniken, mit einer neuen Farbe oder mit einem neuen Werkzeug zu experimentieren, auch wenn am Anfang nicht klar ist, was dabei herauskommen wird. Und wenn auf dem Weg Schwierigkeiten aufkommen werden, dann kann man sie sich zunutze machen. Und in diesem Fall bin ich wirklich froh, diesen Weg gegangen zu sein, denn ich hätte es mir ja ganz einfach machen können mit einem drehbaren Teller und ich hätte die perfekte runde Kreisfläche bekommen. Bei der Kamerafahrt über das jetzt getrocknete Bild kann ich ganz genau ein paar neue Strukturen sehen. Ich kann aber genauso gut Strukturen der normalen Rakeltechnik feststellen, indem ich Inseln habe. Ich kann teilweise bei diesen Inseln bis auf die Hintergrundbemalung durchgucken und ich kann auch ein paar neue Strukturen, ein paar Verästelungen sehen. Insgesamt gefällt mir die Farbgebung wirklich sehr gut und ich kann damit auch leben,
dass das Bild alles andere als perfekt ist. Zum Schluss schauen wir uns das fertige Acrylbild einmal an, wie es an der Wand hängt. Und da habe ich auch den Eindruck, dass es nicht nur eine Welt aus dem All betrachtet sein könnte, sondern auch den Eindruck von einer großen Spirale, die sich dort auf dem Bild wiederfindet. Mir gefällt die Farbzusammenstellung sehr gut und ich könnte mir vorstellen, dass ich die Metallic-Farben mit dem Blauton, den Grüntönen und dem Perlblau auch nochmal auf einem anderen Bild kombinieren werde. Ich danke dir fürs Zusehen, ich danke dir fürs Zuhören. Ich freue mich, wenn du mir etwas Konstruktives in die Kommentare schreibst, mir für dieses Video ein Like gibst und dann wünsche ich dir eine schöne Woche. Bis zum nächsten Mal.